Ich wünsche Ihnen allen ein wunderschönes Weihnachtsfest, genießen Sie die Zeit im Kreise Ihrer Liebsten und kommen Sie gesund ins neue Jahr. Alles Gute! Liebe Bettweißer Mitbürgerinnen und Mitbürger, in der Familie wünsche ich Ihnen allen ein frohes, gesegnetes Weihnachtsfest und einen guten Rutsch in ein hoffentlich erleichtertes neues Jahr. Im Namen der CDU-Fraktion wünschen wir Ihnen und Ihrer Familie frohe und gesegnete Weihnachten und einen guten Start des neuen Jahres. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, ich wünsche Ihnen allen ein frohes Weihnachtsfest für das kommende Jahr 2022. Gesundheit, Glück und viel Erfolg. Bleiben Sie gesund! Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, ich wünsche Ihnen ein gesegnetes und besinnliches Weihnachtsfest und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Nutzen Sie jetzt die Zeit und Kraft zu tanken und bleiben Sie gesund! Liebe Mitbürger, ich wünsche Ihnen ein frohes und gesegnetes Weihnachtsfest und einen guten Rutsch in das neue Jahr. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, ich wünsche euch von Herzen ein frohes Weihnachtsfest im Kreise eurer Lieben sowie ein gesundes, glückliches neues Jahr. Liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger, ich wünsche euch allen ein frohes Weihnachtsfest und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt gesund! Liebe Mitbürger und Bürgerinnen und Mitbürger, ich wünsche euch ein friedvolles und gesegnetes Weihnachtsfest. Und alles Gute im Jahr 2022. Bleibt bitte gesund! Liebe Fettbeißerinnen und Fettbeißer, ich wünsche Ihnen allen ein frohes und gesegnetes Weihnachten 2021 und ein frohes neues Jahr 2022. Ich wünsche Ihnen ein frohes Weihnachtsfest, ein gutes neues Jahr, vor allen Dingen gesund! Ich wünsche Ihnen ein frohes Weihnachtsfest.